Die andere Seite, hey! Wir müssen hinten raus, okay? Ich hab drei mal gemacht, lande hier, autostorn, bin aus wie im Ultilog landet, aber bei mir fighten, Leute, das sind Freekills. Kannst du kommen, da haben wir in die Endzone, komm. Ich wurde von hinten gepumpt, geil. Okay. Stronopult dahin. Unter mir! Chill unter mir! Wo, wo, wo? Den weg, den weg, den weg. Wir müssen kehrt fern an. Komm, kehrt fern an, links. Ich mach zwei mal, drei mal, drei mal. Einmal, okay. Ich lande unten auf dem Brick. Ja. Ich bin in Wood, ich hab keine Hardmets mehr. Wir ticken Surge. Ich bin bei dir. Wir können unten gucken, maybe. Unter uns, glaub ich. Ja, unter uns. Ja, warte mal. Ich hab einen. Nice, geh, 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 geh. Ich hab einen Box. 120. 190 über dir, 190, 190 über dir. Tally, ich hab einen. Nice! Was? 1 AP. 20er Hit oder so. Awareness. Ich brauch Metal, ich hab null Metal. Ja. Hab das bitte erstmal. Okay. Ready, zu Katernan? Ja, ja, ich bin ready. Ich mach rechts rauf. Wir schalten von meinem Next-Down-Umpult. Voll Tag. Ich mach nur zwei mal, wegen High. Kein Bock gebeamt zu werden. Ich lande hier auf diesem Weg. Ich lande low ground. Low ground? Ähm. Warte, ich komm zu dir, ich komm zu dir. Mach langsam. Okay. Die Tatenbattle dann so lange, okay? Ja. Ich bin auf deinem Layer, glaub ich. Okay. Wo bist du? Ich bin eins von dir. Ich tape hier. Komm, droppst du? Nein, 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 nicht ganz. Ich such dich gerade. Ich bin getropped. Ich bin stuck, Bro. 100. Dead. Der ist auch dead. 1 AP. Der ist auch dead. Ich habe ein Fini. Oh mein Gott. Dead. Nice. Ich habe Katana, ich habe Katana in Schont. Ja, mach das. Ich muss am- Oh, ich bin irgendwo auf dem Bauch. Ich bin tot, ey, repushe ich. Ich wurde Out of Dawn gepusht. Ich bin tot. Ich spring Out of Dawn, ich fass es nicht. Nice. Spiel langsam. Einfach chillen, lass mich gucken, lass mich gucken, lass ihn gucken jetzt, ich sagte, lass ihn gucken! Zonepult, roter Marker, letzte, Zonepult, roter Marker Viele haben keine Mets mehr, ja, ja, nur noch Top 16, bauen einfach Wir haben noch 0 Placement bekommen, gefühlt Auf den Leer, auf den Leer links, auf den Leer links Oh mein Gott, geil von dir Siphon, auf den Leer nochmal, an der Wall 12 Builds, Viko 2 Builds Du hast Chucks, 10 Chucks Top 10 immer noch Der Rechte hat keinen Mets, nice Nein Egal, du bist crazy, good shit Nein, ich hätte zu viel mehr rausholen können Nein, nein, ich habe geselt, wir hätten die Runde gewonnen beim Slife 3 Mal Warum werde ich gehittet von 1000 Leuten? Ich bin in Peace on me Der ist nicht mehr peace Einmal chuggen Ich habe 4 Chucks 3 Pizzen Wir brauchen in der Moving einen Kälber Wir brauchen wirklich in der Moving einen Kälber Ich habe 160, 100 und 170 Ja wir brauchen einen Refresh Das Chubbel Oh Oh ihr Wichse Ich hab nochmal Da die Cap loopt glaube ich Das ist nicht worth it 200 putt dann nicht an Nee nicht Take my Take my nicht ein Mein Birkrieger Nein chill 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 Das wird ein richtig schwieriges Game Wir müssen aggressiv für Reflasche spielen Gib mir eins Flash Gib mir eins Flash Machen wir was aus dem Game Was gut los Komm links in die Ecke Komm links in die Ecke Katana macht Low Katanas Ein hoch Und ich lande jetzt beim Marker gleich Warte mal 200 200 200 200 200 Ich hab ein 200 200 200 Chill Bro sonst bin ich tot 200 200 200 200 200 Bin da bin da geil von dir Nimm meine Chucks mit wenn du kannst Nee da liegen Chucks nicht Ich kann nicht ich kann nicht Komm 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 Ich hab Cap ich hab gute Mess Ich hab gut gemacht All you all you Ich folg dich gerade Nur einmal nur ein einziges Mal Bin bei dir Ich hab ihn Meine Box Nein Gib mir aus Gib mir aus Gib mir deine Mess Gib mir deine Mess Geh weg Ich bin fast Ich bin fast und Body block dich Nein Blocken Nein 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 Das ist der schönsten Zaun Unter geht es Aber an meiner Karte liegt noch was Wie gehst du nochmal dafür Ich geh für gar nichts Sonst bin ich tot Nein Ich hätte nicht noch eins expansen dürfen Ich hätte dir meine Mess auch rein zur jobben sollen Oh Bro Das ist gar nicht gut Das war nicht der Punkt meines Lebens Nein Das war nicht der Punkt meines Lebens Das war nicht der Punkt meines Lebens Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Ciao Bis zum nächsten Mal